aus der Reihe meines Burgenlexikons. Burgenlexikon von A bis Z. Was Sie schon immer über Burgen wissen wollten oder auch nicht. Von und mit Matthias Helzel alias der Burgenmeister. Burgenlexikon. K wie Kirche. Kapelle, Kirche, Basilika, Kathedrale, Münster und Dom einfach erklärt. Kirchen begegnen uns überall. Auf Burgen, in Dörfern, in Städten. Oft stehen sie im Zentrum des Ortes und prägen bis heute das Landschaftsbild Europas. Doch wer genauer hinschaut, merkt schnell, die Kirche gibt es eigentlich gar nicht. Denn hinter diesen einen Begriff verbergen sich ganz unterschiedliche Bedeutungen, Funktionen und auch eine lange Geschichte. Viele dieser Begriffe stammen aus der Spätantike oder dem frühen Mittelalter, also aus einer Zeit zwischen dem 4. und dem 10. Jahrhundert. Und sie sagen oft weniger über die Größe eines Gebäudes aus, als vielmehr über seine Funktion. Und genau deshalb lohnt sich ein genauer Blick. Denn am Ende stellt sich eine spannende Frage. Ist der Kölner Dom eigentlich eine Kathedrale oder eine Basilika? Die Antwort, er ist beides. Die Kapelle. Beginnen wir mit der kleinsten Form, der Kapelle. Kapellen begegnen uns besonders häufig auf Burgen und in Schlössern. Schon im Hochmittelalter, also etwa zwischen dem 11. und 13. Jahrhundert, gehörte eine eigene Burgkapelle zur Grundausstattung vieler Adelssitze. Eine Kapelle ist dabei kein eigenständiges Zentrum einer Gemeinde, sondern meist ein kleiner Gottesdienstraum, der zu einem größeren Gebäude gehört oder nur für einen begrenzten Personenkreis gedacht ist. Sie kann ein eigener Bau sein oder einfach ein Raum innerhalb einer Anlage. Ein spannender Blick in die Geschichte. Der Begriff Kapelle geht auf das lateinische Wort cappa zurück, also Mantel. Im 7. Jahrhundert wurde in Paris eine berühmte Reliquie aufbewahrt. Der Mantel des heiligen Martin. Der Raum, in dem diese Reliquie lag, wurde Capella genannt und daraus entwickelte sich der Begriff. Auch innerhalb großer Kirchen gibt es Kapellen, etwa Seitenkapellen, die im Spätmittelalter von wohlhabenden Familien gestiftet wurden. Die Kapelle ist also nicht nur klein, sondern auch oft funktional untergeordnet. Hier sehen wir die Gesamtansicht von Schloss Liebenstein am Neckar in Baden-Württemberg. Die Schlosskapelle von Schloss Liebenstein am Neckar geht vermutlich auf das späte Mittelalter zurück und war einst Teil des adligen Lebens auf der Burg. Im Laufe der Zeit wurde sie mehrfach umgestaltet und den veränderten Bedürfnissen angepasst. Heute zeigt sie sich als freistehende Burgkapelle im Erscheinungsbild einer hervorragend erhaltenen Renaissancekapelle und erinnert damit eindrucksvoll an die Verbindung von Herrschaft und Glauben vergangener Jahrhunderte. Und hier der Blick in diese Renaissancekapelle. Hier sehen wir die Burg Hohenstein in Mittelfranken. Die Burg Hohenstein entstand vermutlich im 12. Jahrhundert als hochmittelalterliche Reichsburg zur Sicherung der Region. Im Laufe der Zeit wurde sie mehrfach erweitert und wechselte in den Besitz verschiedener Adelsgeschlechter, bevor sie im Spätmittelalter an Bedeutung verlor und teilweise verfiel. Besonders charakteristisch ist die Burgkapelle über dem Tor, ein typisches Element mittelalterlicher Burgen. Sie schützte symbolisch den Zugang und diente zugleich als Andachtsraum für die Besatzung. Diese Verbindung von Wehrfunktion und sakralem Raum ist bis heute eindrucksvoll ablesbar. Die Kirche. Die Kirche ist der grundlegende Begriff und gleichzeitig der wichtigste. Eine Kirche ist ein Gebäude, das einer christlichen Gemeinde für Gottesdienste, Gebet und Versammlung dient. Der Begriff selbst stammt aus dem Griechischen und bedeutet so viel wie dem Herrn gehörendes Haus. Damit wird deutlich, es geht weniger um das Gebäude an sich, sondern um seine Funktion als religiöser Mittelpunkt. Die ersten Kirchen entstanden bereits im 3. und 4. Jahrhundert. Eine der ältesten bekannten Formen sind sogenannte Hauskirchen, also umgebaute Wohnhäuser. Erst nach der Anerkennung des Christentums im Römischen Reich im 4. Jahrhundert entwickelte sich der eigentliche Kirchenbau. Ein interessanter Punkt, der oft überrascht.
Frühe Kirchen hatten meist keinen Turm. Glockentürme kamen erst im Frühmittelalter auf, etwa ab dem 7. und 9. Jahrhundert, und standen anfangs oft separat neben der Kirche. Ein schönes Beispiel für eine sehr frühe Kirche in Deutschland ist die kleine Kirche von Peng bei Regensburg, deren Ursprünge bis ins Frühmittelalter zurückreichen, wie wir hier auf diesen schematischen Darstellungen der Kirche und ihrer Entwicklung sehen. Solche einfachen, oft turmlosen Saalkirchen zeigen gut, wie schlicht die Anfänge waren. Die Kirche St. Leonhard in Peng im Naabtal bei Regensburg gehört zu den ältesten erhaltenen Landkirchen Deutschlands. Ihre Ursprünge reichen vermutlich bis ins 8. und 9. Jahrhundert zurück, wobei um das Jahr 900 eine erste steinerne Kirche errichtet wurde. Der schlichte Saalbau ist bis heute weitgehend erhalten. Im 15. Jahrhundert wurde die ursprüngliche Anlage entscheidend verändert. Die frühere Apsis wich um 1422/23 einem massiven Chorturm, der das Erscheinungsbild der Kirche bis heute prägt. Trotz ihres wehrhaften Aussehens war die Kirche keine echte Wehrkirche, sondern diente vor allem als religiöses und wohl auch rechtliches Zentrum der Region. Die Basilika. Der Begriff Basilika führt uns direkt zurück in die Antike. Ursprünglich bezeichnet er große Hallenbauten im Römischen Reich, die für Gerichtsverhandlungen oder Handel genutzt wurden, also schon im 1. Jahrhundert vor Christus. Im 4. Jahrhundert, nach der Legalisierung des Christentums, übernahmen die Christen diese Bauform für ihre Kirchen. Typisch ist dabei ein langgestreckter Raum mit einem hohen Mittelschiff und niedrigen Seitenschiffen. Das Besondere: Das Mittelschiff ist höher gebaut und besitzt eigene Fenster, den sogenannten Obergarten. Dadurch wirkt der Innenraum hell und gegliedert. Doch damit nicht genug. Seit dem Mittelalter, besonders seit dem 18. und 19. Jahrhundert, ist Basilika auch ein Ehrentitel, der vom Papst verliehen wird. Weltweit gibt es heute über 1000 solcher Basiliken. Eine Kirche kann also Basilika sein, ohne besonders groß zu sein. Und eine große Kirche muss keine Basilika sein. Das Kloster Kastel in der Oberpfalz wurde im Jahr 1103 als Benediktinerkloster gegründet und ging aus einer älteren Burganlage hervor, die strategisch über dem Lauterbachtal lag. Aus dieser Klosterburg entwickelte sich rasch ein bedeutendes geistliches und kulturelles Zentrum der Region. Die Klosterkirche St. Peter und Paul entstand als romanische Basilika mit klar gegliedertem Langhaus, Seitenschiffen und erhöhtem Chor. Ein typischer Bau des frühen 12. Jahrhunderts. Spätere Erweiterungen und barocke Umgestaltungen veränderten das Erscheinungsbild, ohne den Basiliken-Grundcharakter vollständig aufzuheben. Mit der Säkularisation im Jahr 1803 wurde das Kloster aufgehoben. Die Anlage wechselte in weltlichen Besitz und diente zeitweise als Schule. Die Klosterkirche blieb jedoch als prägendes Bauwerk erhalten und zeigt bis heute die Entwicklung von der romanischen Basilika über spätere Umbauten hinweg. Besonders eindrucksvoll ist der weite, klare Innenraum, der den ursprünglichen Charakter einer mittelalterlichen Klosterkirche weit hierhin erlebbar macht. Das Münster. Der Begriff Münster wirkt auf den ersten Blick ähnlich wie Dom, hat aber einen anderen Ursprung. Er geht auf das lateinische Monasterium zurück, also Kloster. Ursprünglich bezeichnet ein Münster daher eine Kirche, die zu einem Kloster oder einem Stift gehörte. Diese Bedeutung ist vor allem im Früh- und Hochmittelalter, also etwa zwischen dem 8. und 12. Jahrhundert belegt. Viele dieser Kirchen waren zentrale religiöse Orte innerhalb klösterlicher Gemeinschaften. Im Laufe der Zeit wandelte sich der Begriff. Ab dem Spätmittelalter wurde Münster zunehmend auch für große Stadtkirchen verwendet, unabhängig davon, ob sie zu einem Kloster gehört. Ein schönes Beispiel ist das Ulmer Münster. Es ist keine Kathedrale, hat also keinen Bischofssitz und ist dennoch eine der größten Kirchen Europas. Das Ulmer Münster wurde 1377 als Bürgerkirche begonnen, ein außergewöhnliches Projekt, denn nicht ein Bischof, sondern die Bürgerschaft selbst finanzierte den Bau. Ursprünglich noch in der Gotik geplant, zog sich die Bauzeit über Jahrhunderte hin.
Mit der Reformation im 16. Jahrhundert wurde das Münster evangelisch und die Bauarbeiten kamen schließlich zum Erliegen. Erst im 19. Jahrhundert griff man die mittelalterlichen Pläne wieder auf und führte den Bau im neugotischen Stil zu Ende. Im Jahr 1890 wurde das Ulmer Münster schließlich vollendet. Sein Westturm erreichte eine Höhe von etwa 161,5 Meter und ist damit bis heute der höchste Kirchturm der Welt. Das Münster prägt nicht nur das Stadtbild von Ulm, sondern gilt auch als eindrucksvolles Beispiel dafür, wie mittelalterliche Baukunst und bürgerlicher Ehrgeiz über Jahrhunderte hinweg ein einzigartiges Bauwerk hervorgebracht haben. Die Kathedrale. Die Kathedrale ist vielleicht der am meisten missverstandene Begriff. Denn viele denken, eine Kathedrale ist einfach eine besonders große Kirche. Doch tatsächlich hat die Größe damit nichts zu tun. Der Begriff stammt vom griechischen Wort Kathedra, was so viel bedeutet wie Sitz. Gemeint ist der Sitz des Bischofs, also der Ort, von dem aus seine Gemeinde leitet. Eine Kathedrale ist also immer die Hauptkirche eines Bistums. Dieses Konzept entstand bereits in der Spätantike, etwa im 4. und 5. Jahrhundert, als sich die kirchliche Organisation im Römischen Reich entwickelte. Seitdem ist jede Diözese an eine solche Bischofskirche gebunden. Also, nicht jede große Kirche ist eine Kathedrale und nicht jede Kathedrale ist besonders groß. Der Bamberger Dom wurde im frühen 11. Jahrhundert unter Kaiser Heinrich II. Gegründet und 1012 geweiht. Nach einem Brand entstand im 13. Jahrhundert der heutige Bau im spätromanisch-frühgotischen Stil. Von Anfang an war er als Bischofskirche konzipiert und diente als geistliches Zentrum des neu gegründeten Bistums Bamberg. Im Vergleich zum monumentalen Bauwerk wie dem Kölner Dom wirkt der Bamberger Dom deutlich kleiner. Dennoch ist er eine Kathedrale. Entscheidend ist nämlich nicht die Größe, sondern die Funktion. Als Sitz des Bischofs, also der Kathedra, ist er die Hauptkirche des Bistums. Damit zeigt der Bamberger Dom exemplarisch, dass der Begriff Kathedrale vor allem eine kirchliche Stellung beschreibt, nicht die Dimensionen des Gebäudes. Der Dom. Der Begriff Dom ist im Deutschen besonders verbreitet, aber auch besonders unscharf. Er stammt vom lateinischen Wort domus, also Haus. Gemeint ist das Haus Gottes. Bereits im frühen Mittelalter, etwa ab dem 8. Jahrhundert, taucht dieser Begriff auf. Im Laufe der Zeit entwickelte sich daraus eine Bezeichnung für besonders große und bedeutende Kirchen. Häufig sind Dome auch Kathedralen, aber eben nicht zwingend. Und genau hier liegt der Aha-Moment. Ein Dom ist kein klar definierter Bautyp und kein offizieller Titel wie Kathedrale. Und damit zurück zur Eingangsfrage. Der Kölner Dom ist sowohl Kathedrale als auch Basilika und wird zusätzlich als Dom bezeichnet. 3 Begriffe für ein einziges Gebäude. Der Kölner Dom ist eine der bedeutendsten Kathedralen Europas und wurde ab 1248 im Stil der Hochgotik begonnen. Anlass war die Überführung der Reliquien der Heiligen Drei Könige nach Köln, die einen repräsentativen Neubau erforderlich machten. Doch der Bau kam im 16. Jahrhundert zum Stillstand. Über Jahrhunderte blieb der Dom unvollendet, weithin sichtbar durch den berühmten mittelalterlichen Baukran auf dem Südturm. Erst im 19. Jahrhundert, im Zuge der Romantik und eines neuen nationalen Bewusstseins, wurde der Bau nach mittelalterlichen Plänen wieder aufgenommen und 1880 vollendet. Der Baukran, der Symbol des unvollendeten Domes geworden war, verschwand bereits um 1868 während der Wiederaufnahme der Arbeiten. Heute gilt der Kölner Dom mit seinen 157 Meter hohen Türmen als einer der größten und eindrucksvollsten gotischen Bauwerke der Welt. Schlusswort. Wenn man all diese Begriffe nebeneinander legt, wird eines deutlich. Sie beschreiben weniger die Größe eines Gebäudes, sondern vielmehr seine Funktion, seine Geschichte und seine Bedeutung. Von der kleinen Kapelle auf der Burg bis zur großen Kathedrale einer ganzen Region spannt sich ein weiter Bogen.
entstanden über viele Jahrhunderte hinweg, vom 4. Jahrhundert bis in die Neuzeit. Und vielleicht schaut man beim nächsten Besuch einer Kirche ein bisschen genauer hin. Denn hinter jedem dieser Begriffe steckt mehr, als man auf den ersten Blick vermuten würde. Oder anders gesagt, nicht jede Kirche ist gleich. Und genau das macht sie so spannend. Danke, dass Sie dabei waren. Ich hoffe, Sie konnten ein Stück Burgengeschichte, Burgenwissen mitnehmen. Ihr Matthias Helzel alias der Burgenmeister. Und nicht vergessen, abonnieren und liken ist kostenlos. Dieses Video wird präsentiert und unterstützt von der Vermittlung Historischer Immobilien OHG.